वंदे गुरुपद्वंदं भक्तबिंदसमन्वितं श्रीचैतन्यप्रभुं वंदे नित्यानन्दसहोदितं श्रीनन्दनन्दनं वंदे राधिका चरणोदयं गोपीजनसमायुक्तं बिन्दावनं मनोहरम् वाञ्छाकल्पतरुश्च कृपासिन्धुभ्यश्च पतितानं पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। मूकं करोति वाचालं पङ्गुं लङ्घयतिगिरिं यत्कृपातमहं वन्दे परमानन्दमाधवं। बिन्दावै तुलसीदेव वै पिया वै केशवस्य च कृष्ण भक्ति पदे देवी सत्ववत्तुई नमो नमः। नारायण नमस्कृत्य नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्यासं ततो जयो मुदीरये। संकीर्तने कृष्ण कथोपदेशे गौरीयपत्रस्य प्रकाशने च सदानुरक्त गुरुभक्तियुक्तो भक्ति प्रमोदाक्ष जगोद्वरुन् धैर्यं सदा परिभवग्नमभिष्टदोहं तीर्थास्पदं शिवविरञ्चनुतं शरण्यं भीतात्युहं पनुतपाद्भवद्दिपूतं वन्दे महापुरुषते चरुणारविन्दं यत्पादपल्लवनखचन्दमनिच्छटाय विस्फुजित किमपि गपवधू स्वदर्शि पूर्णानुरागर ससागर सारमूर्ति साराधिका मयि कदा कृपां करोसि। श्रीकृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर शिवासादि गौरभक्तबिंद। श्रीकृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर शिवासादि गौरभक्तबिंद। हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। आजानुलंबित भुजौ कनकाबदातो संकेतनैकपितरो कमलायताक्षो विश्वाम्बरो द्विजभरो युगधर्मपालो वन्दे जगत्प्रियकरो करुणाभतारो। हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। नमामि गंगे तव पादपङ्कजं सुरासुरैर्वन्दितो दिव्यरूपं भुक्तिं च मुक्तिं च ददासि नित्यं भावानुरूपेण सदा नरानं। गंगातरङ्गरमणीयजटाकलापं गौरी निरन्तरविभूषिः त्ववामभागं। नारायणो प्रियमनङ्गमदापहारं वरानसीपुरपति भजवीशनाथं। वागीशजुष्वदने लक्ष्मीर्यस्य च वक्षसि यस्यास्ति हृदय संवित् त्वं नृसिंहमहं भजे। हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। जस्यास्ति भक्तिर्भगवती किंचना सर्वगुणस्तत्र समासते सुरा। हरो अभक्तस्य कुतो महद्गुण मनोरथेन असतो धवतो वै।
Jasyasti bhaktir bhagavati akinchana sarvaguna istatra samaha sate suraha haru abhaktasya kuto mahadguna manorathena asato dhavato vahi. Gauriya Goshtipati, Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Thakur Prabhupada, Jagat Guru told, it is not our target to collect huge amount of money, affluences. Gauriya Goshtipati, Saraswati Prabhupada sagt, dass es nicht unser Ziel ist, viel Vermögen sich anzusammeln. So ist nicht das Ziel vom Bhajan, viel Geld zu sammeln. Opulenz, Anwesen und so weiter. Weil wenn uns das interessiert, wenn wir so dem nachgehen, dann kommt ganz schnell ein falsches Ego in uns auf. Und wir verstehen immer die Würde und die Schwere von Guru und Vaishnava. Ganz leicht kann man sie dann ignorieren und kritisieren. So, das ist nicht natürliche Folge dann. Die Kraft des Geldes, das ist das Konzept von der Gesellschaft ist, dass die Kraft des Geldes das Beste ist, das Höchste ist. Okay, sollen sie glauben. Bhagavan hat auch eine Anweisung zum Shankar gegeben. Oh Shankar, musst eine Seva ausführen für mich. Diejenigen, was einen dämonischen Charakter haben, also du hast das Vedanta verfasst und so geschrieben, dass es viele Leute anzieht. Oder Bhagavan gibt ihm den Auftrag, dass er eben das Vedanta so verfassen muss, Mayavad-Philosophie, um die Leute wirklich auf Abwägen zu bringen. So weil Krishna sagt, ansonsten, wenn die ganzen Massen kommen, nachher können sie nur Probleme machen. Deswegen sagt Prabhupada, oder Prabhupada war so strikt. Leute können sagen, Bhaktisiddhanta Saraswati Prabhupada war zu strikt, aber Prabhupada wollte nie erlauben, einen gewissen Schmutz im Bhajan-Feld. Er wollte einen Standard halten. Und Prabhupada hat nicht jeden Diksha gegeben gleich. So Prabhupada saying, it is not at all the target of our bhajan life. So Prabhupada sagt uns, es ist nicht das Ziel von unserem Bhajan, viel Geld zu sammeln. Weil, wenn wir das machen, dann entwickeln wir ganz schnell ein falsches Ego. So, das ist ein Muss. Falsches Ego wird kommen und wir werden Guru und Vaishnava ignorieren dann. Eine verstrickte Seele kann aufzeigen nach außen, dass sie Bhajan nachgeht. Aber in Wirklichkeit ist ihre Stimmung ausgerichtet auf Love Puja und Pratishta. Die kann ja nicht Nishingadev berühren, es Lotusfüße berühren und schwören, dass sie frei von dem sind oder dass wir was anderes wollen.
Mit der ganzen Gesellschaft ist es leicht, einen dummen Esel draus zu machen, aber just like the case I told, the Shankar Bhagavan was given order by so Supreme Shankar Bhagavan hat den Auftrag gekriegt vom höchsten Herrn, vom so Bhagavan, that all people dass er can die Schriften take attraction verfassen soll. towards Das that, Vedanta Bhashya, especially those who are die demonic Mayavad-Philosophie, dass eben die Leute, was einen dämonischen Charakter haben, sich reach me. von den Schriften angezogen fühlen. This is the main problem. Und so habe Many times I told you, you can hab remember. ich das Problem nicht, dass sie mich dauernd stören, Kunti Devi sagt speaking to Bhagavan. Krishna. Kunti Devi sagt zum Krishna, Janmaishwarya suto Janmaishvaryasya naiva arhati avidatun vai tamakinchana puja. Janma Aishwarya Shuddha Redamano madahapamano naiva arhati avidatun vai Naiva arhati tamakinchana puja. Dhamma Kinjana Hey Gocha. Prabhu, you can only be known by those niskinchana. Those who are not interested So about Kunti worldly Devi appearances, sagt, magician, sie sagt zu Bhagavan, dass they never er like. nur erreichbar ist von seinen Iskinjan Devotees. So, you can only be known by those Paramahansa, Niskinchan Vaishnava, not by others. Other people, they cannot know. They can do bhajan, cannot. Only Niskinchan. So wirklich nur die Because Iskinjan werden die Chance haben, taking Bhagavan birth zu treffen. In a high family, Janma, wenn man geboren reputed wird in family, einer hohen Familie, angesehenen great Familie, opulence, oder wenn man viel Reichtum Sri, schon von very Geburt beautiful an hat, looking or handsome oder looking, vielleicht gutes Aussehen, or educational qualification enough. Those who are material people, Bhaktivinoda Thakur writing, so Bhaktivinoda Jaro Thakur vidya jato schreibt, mayar vaibhav tomar bhajane badha. dass das materielle Wissen, das macht ein Esel aus uns. Tomar bhajane badha. Es lässt uns schwere Lasten tragen, so wie der Esel. Jivke kore gadha. Bengali, you don't know. Jaro vidya, Jada Vidya, materielles Wissen. material education can make you as you know, Es macht dich zu einem Esel. donkey, monkey, donkey, a small age we have. Very nice. Always like to get some So weight. der Esel, der will immer eine schwere Last tragen. If you don't do it, you become very angry. Why you Wenn are er das taking nicht weight? kann, wird er sogar ärgerlich. Common people, Er they freut are sich, wenn er schwere Last they tragen like to kann. get some pressure. So die Family normalen pressure, Leute, die sind social auch pressure, wie die political Esel, pressure. die wollen immer Now I Druck, am very important unter person. Druck sein. They like to prove. But actually they are donkey. So sie wollen aufzeigen, wie wichtig sie sind, aber in Wirklichkeit sind Bhaktivinoda es Thakur writing, Esel. all material education. It is the Und Srila Bhaktivinoda Thakur sagt, die ganze materielle Ausbildung oder materielles Wissen, das ist ein ein Teil von der illusionierenden Energie Maya, was dir Name, Position und so weiter geben kann. Now Mayadevi is going to kick you on your face. You don't know. You want to give? It is the last kick. So der letzte Kick von Maya Devi. Mayadevi can give you Pratishtha. Take. Maya Devi gibt da schlussendlich Ruhm und Ehre. Das ist Pratishtha. Mayadevi cannot allow you to approach Supreme Lord. So, My challenge. das ist der letzte Test von Maya Devi. Mayadevi cannot allow you to reach Supreme Lord. Mayadevi can give woman, man, position, girl. So Maya Devi gibt er zuerst, probiert sie es mit Geld, mit Frauen und so weiter. Aber das letzte ist dann, der letzte Kick, was sie da geben will, ist, wenn man das alles bewältigt hat, ist der letzte Kick Pratishtha. Ruhm und Ehre. So, die meisten suchen nach Ruhm und Ehre dann. Und es ist schwierig aufzugeben. Jeder will wichtig sein Is im one kind Leben. of
impediment, barrier, impediment in the way of Hari Bhajan. And cannot allow you to do bhajan. Jadavidya jo to mayar bhaiva tumar bhajane badha. It is one kind of impediment. You cannot realize. You think, I am very nice. That is the impediment. Cannot So allow derjenige, was ihm so unter die Illusion gebracht wird, dann der denkt sich, oh, er ist so wichtig und er fühlt sich wohl in der Welt, aber in Wirklichkeit ist er vollkommen betrogen worden von der illusionären Energie. Life insurance. If you like to secure your life by insurance, who can check up me? I am growing old age. But Krishna like to save you if you are surrendered. But you cannot believe. So wenn du hingeben bist, dann brauchst du keine You are Versicherung. depending on your Nachher ist Krishna deine life Versicherung. insurance. Die meisten in der Welt, die verlassen sich auf ihr Geld oder ihr Guthaben und auf ihre Lebensversicherungen und so weiter. Aber alles in der Welt ist unstabil. Die Söhne, Töchter, Vater, Mutter, alles Vermögen, alles ist temporär und vorübergehend. So, das hat nicht wirklich Substanz. When you are going to enjoy big amount of mercy, full mercy of Guru Vaishnava Niskinchan, Wenn du wirklich then and only then you can Barmherzigkeit change your heart. bekommst von Guru und Vaishnava, You cannot change your heart by your dann own ist es dann effort. möglich, dein I can Herz zu change my ändern, heart. nicht From today I durch can follow. deine eigene Kraft. Be it Vidhi Bhakti or Raga Bhakti. Entweder in Vidhi Bhakti oder in Raga Bhakti. Vaidhi Bhakti. What is Vaidhi Bhakti or Raganuga Bhakti? Whatever it is. Anyway, you are getting to get Bhakti by the mercy of Guru Vaishnava. You cannot go anywhere. You can join any society. You can get all facility there. One drop of Bhakti impossible to get. That's why Bhaktivinoda Thakur writing, Jadavidya jato mayar vaibhav tomar bhajane badha anitya samsare moho janmya. You can develop infatuation, illusion, and jibke kare gadha, moho. And you can become ass. You can become a donkey. You are busy to So in take der all materiellen the Welt weight, wirst du ganz schnell family zum pressure, Esel gemacht. social Und du pressure, nimmst das ganze political Gewicht pressure, von all. der Familie, von den sozialen Umständen, von der Politik. Alles musst du auf dich nehmen. Und mit dem gehst du dann durch die Welt. That Mat Mandir Dalan Bari Nakore Prayas. Srila Bhaktivinoda Thakur schreibt, Mat Mat Mandir, Why writing? so er schreibt, Mat Mandir Mat Mandir Dalan Parin Nakorya Don't try Prayas. to make temple. Don't try to make Öffne keine Tempel. Don't try to make big buildings. Versuch nicht große Gebäude, Because you große cannot Tempel relate. zu machen. Because you cannot relate that temple, that building with Krishna Seva. Weil du kannst das Gebäude oder This die Tempel nicht this wirklich building mit Krishna will be verbinden. one object of your enjoyment. Love So puja. schlussendlich wird es dann ein Objekt deines Vergnügens. Bhaktivinoda writing, Mat Mandir, temple or Mat, Mat, Mandir, or big Tempel building, don't oder try to Ashrams. So, Somebody lass besser is die Finger suspecting. davon. Bhaktivinoda writing wrong way. Und jemand ist Because we find dann in Bhagavatam, Krishna giving advice to Uddhav. Uddhav, Man Mandir Kare Dhiram. You can make a big temple, my temple. Jemand kann dann aber nachfragen, weil im Bhagavatam steht, But dass not like Krishna zum Adbhut Uddhav gesagt temple. hat, dass er große Tempel öffnen Bhaktivinoda soll. writing, no, So Adbhut wie kann man temple, das strange harmonisieren? temple. In the name of this strange temple, you like to make fool of public. You are not to speak the absolute truth. You have to make a business. Bhaktivinoda Thakur writing, but you are showing other way. Bhaktivinoda Thakur showing this way, but you are showing that way. You like to divert their So, attention. Bhaktivinoda Thakur zeigt uns einen You gewissen look Weg at me. vor. Don't look at Aber Bhakti Siddhanta. You look at me. This is your target.
So you can Andere never get geben ihm excuse. andere Wege vor. So Never, von, never. Maybe in dem Ashwatthama can Fall get excuse someday. But hat it man cannot. keine Chance rauszukommen, wenn man die Leute abbringt von dem wirklichen Pfad, von Bhaktivinoda Thakur und Bhaktisiddhanta. Because Bhaktivinoda Thakur Nur knowing weil man very sich well, selber an die he Öffentlichkeit bonded so groß hinstellen will. in the name of making temple and society, So in den they Namen von großen put them into Tempeln more and more bondage. They are in bondage. werden so viele no doubt. mehr und mehr verstrickt. But when they are making temple big, that is also bondage, more bondage for them. Surely Bhaktivinoda Thakur is not going to speak to Prabhupada, don't make temple. Bhaktivinoda Thakur sagt nicht Whereas zum Srila Prabhupada, Nrsimha dass er told, keine Tempel don't make any aufmachen soll. temple. My Guruma told, no. What is Sridhar see the Bhakti condition. Pramod Puri Goswami, die haben No auch gesagt, die wollten You keine cannot großen keep track. Tempel. You will have to go to public to apply oil. Give me money. Weil du in give dem me Fall money. musst I have to du arrange festival. Do zu, Are your bhajan power zum can Volk get, gehen bring money. und Geld fragen, weil du für das Fest und für Money is a das. cheap thing. But you think it's very important thing. Your bhajan power can give everything. Manpower, money So power. schlussendlich Or kann, wenn Balaji du wirklich Maharaj can Bhajan take ausführst, responsibility himself. hat auch Nityananda There is no Prabhu, money der no money hat die Verantwortung für die, der übernimmt die Verantwortung über die. Balaji Maharaj can take responsibility. Baladev 100% wird sich um Magic die spell. kümmern. Wir Zauber, unmögliche Dinge können passieren. Billions of dollars, you Auch cannot wenn count du money. So money so viel still you Geld cannot hast do und preaching. das nicht Because einmal Nityananda zählen Prabhu kannst, cannot approve. doch Whereas kannst you du auch are- nicht predigen maybe durch das. You are Niskinchan. It is the arrangement of Balaram. Balaram can arrange the situation in such a way So that Balaram you kann can das in stop so public to Art und come to Weise attend organisieren. Harikatha. But Balaji Maharaj can arrange Harikatha all over the world. It is the arrangement of Nityananda. Nobody can. So surely Prabhupada not good. So sure. So die Leute können versuchen, Harikatha zu So surely stoppen Bhaktivinoda Thakur not going oder to von put Babaji restriction Maharaj Harikatha zu stoppen. to Aber doch Prabhupada, sieht man, dass es auf der ganzen Welt verbreitet wird. Und das ist nur to make temple. bei der Bhaktivinoda Kripa Thakur surely von not going to Nityananda put Prabhu. restriction to Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Thakur Prabhupada to make temple. Not that. I cannot believe. That's why, by the mercy of Panchatattva and Guru Varga, you make all money So power, große manpower Persönlichkeiten coming. wie You go Srila ahead. Prabhupada Bhaktisiddhanta, You preach. die können Tempel eröffnen, die haben die Prabhupada Kraft speaking, I dazu. have no manpower, money for how? Everything I am saying. Prabhupada hat auch, ist auch in Bhajam gesessen, in Mayapur, nachher sind ihm aber bis Panchatattva erschienen, But still, der Guru Prabhupada Varga. is Kinchan. Die haben gesagt, But it is not jetzt ist possible Zeit for zum you Predigen. Und Prabhupada, er hat become nichts, er hat kein Kinchan Geld, keine after Leute. making Und dann haben sie 64 gesagt, temples. alles werden wir da schicken. Nachher hat After er making 64 nach einen Tempel nach dem anderen that aufgemacht. you can 64 Tempel. You can In India. maintain your Niskinchan, you can maintain your Niskinchan bhav. Not like Prabhupada. Even after making 64 temple, Prabhupada saying, So I Prabhupada am aber Niskinchan. immer war dasselbe. Er war immer das Kindchen, auch wenn er dann so viele Tempel eröffnet hat. Sanatan, Rup, Er ist immer in der Linie gewesen von Raghunath, Swarup, Sanatan, Raghunath, that is Rup und only so weiter. possible for Prabhupada, not for everyone. So, das ist nur I möglich can für give one Prabhupada, example nicht für jede Person. how I can give one practical example how bonded soul, after getting the power from Gurudev, I can give you example. Ich kann ein Beispiel geben, wie after Leute, getting power die from das Gurudev, Kripa von they Gurudev can kommen misuse. haben, das dann Tomorrow missbraucht I can haben. discuss this point. Morgen kann ich über den Punkt sprechen. Misuse. One day, one big family member, big lawyer, barrister I think, coming to Eines Chaitanya Tages ein großer to Zamindar, ein großer Landbesitzer, der hat dann zu Chaitanya Math kommen und hat dort Darshan von And they wanted to Mayapur hear Harikatha from Prabhupada.
Und der wollte auch von Prabhupada Prabhupada hören. was the 24 Der hours. Harikata, Prabhupada, 24 Stunden ist er meistens beschäftigt. Those high family coming and going to Und die meet Familie Prabhupada. ist gekommen He und like to meet with Prabhupada. der wollte Prabhupada they come treffen. here to hear Harikatha from you. Prabhupada speaking, actually you can do one thing. Prabhupada hat dann gesagt, wo sie kommen sind. Er hat gesagt, da ist ein Gottgeweihter im Garten, der kümmert sich dort um den Garten und hört von ihm Harikatha. Nachdem nimmt es am Nachmittag Prasadam und geht wieder zurück. Und dann ist der Mann mit seiner Familie zum Garten gegangen. Und im Garten haben sie geschaut, wo ist der Gottgeweihte, der was Harikatha sprechen. Und die sind zum Prabhupada zurückgekommen, da ist ja keiner, Prabhupada. Doch, da ist wer, da ist ein Gärtner. Und dann hat er gesagt, ja, das ist die Person, da soll es hingehen. Die Leute haben sich gedacht, das ist ja noch ein Gärtner oder... I used to clean utensil in Gokul Math. Babaji Maharaj auch hat die Utensilien vom Archan gewaschen. Er hat auch die Toiletten gereinigt. Where public passing urine and let people hate me. I openly declare that let people hate me, so that I can save myself to do bhajan. You don't So know Babaji my Maharaj sagt, ihm ist es recht, wenn ihn die Leute nicht mögen oder hassen, so dann hat er mehr Zeit für sein Bhajan. So kann er wirklich denen aus dem Weg gehen. Weil die, was nicht zu 100% kommen, die will er gar nicht, sondern er will nur Leute, die was wirklich vom Herzen zu 100% kommen. But still, I put guarantee, if you are sincere, my Harikatha can change your heart. So Babaji Maharaj hat keine Zeit für sozialen Umgang mit Leuten. Aber er kann nicht sagen, oh, wie geht's dir, was hast du heute gemacht und so weiter. Sich so austauschen, den sozialen Umgang, das kann er nicht, weil er hat keine Zeit für das. Aber er sagt 100%, die Harikatha, die Worte, was er spricht in seinen Klassen, die können die Herzen verändern. There you can find one devotee who is speaking, can speak Harikatha. They are exalted. They think we are very rich man. So Prabhupada hat ihm jetzt die Leute rausgeschickt zum Garten von der Chaitanya Maharaj. Und die Devotees haben keinen Gottgeweihten dort gefunden. Prabhupada sagt aber, ja, ein Gärtner ist da, so der reinigt den Garten. Genau, das ist die Person, geht's zu ihm. Das ist die Person, die was sie meint. So er wird zu euch sprechen. You can speak Harikatha, nice Harikatha. You can go there. He's going there. They are hearing something Harikatha, but they are not growing faith. Because basically you have no faith for Guru Vaishnava. So die hochen Harikatha, aber sie haben nicht wirklich Glauben. Otherwise, why I am going to hate Gaur Kishore Babaji Maharaj? By watching this coping, nothing, useless. There is no temple, no achar. Useless. Bamsidas Babaji Maharaj. So die Leute, die sagen zum Beispiel, die haben keine Vorstellung, wenn sie zum Gaur Kishore Das Babaji Maharaj kommen oder Vamsidas Babaji Maharaj. Die haben vielleicht ihren Körper mit Erde beschmiert und die Haare mit schon lange nicht gewaschen und Dreadlocks. So die wollen im Endeffekt die Menschen auch betrügen, weil sie eben allein sein wollen. Weil sie dann wissen, so gehen keine Leute. Und manchmal tun sie sogar so, als wie sie rauchen würden oder so, dass eben die Leute einen Abstand halten. Und dass sie denken, oh, das ist mit Sicherheit kein Gottgeweihter. So Gottgeweihter, der versteckt immer seine wirkliche innere Stimmung.
They are hearing Harikatha. So wirkliche Devotees posaunen niemals raus, wie große Gottgeweihte sie seien und dass sie die ganze Welt retten können, sondern die verstecken sich, die halten sich zurück. So wie eben der Gottgeweihte auch. Und das wollte ein Prabhupada damit aufzeigen. Das ist derjenige, der was in den Garten aufgeräumt hat. Dort haben sich die reichen Leute haben sich auch gedacht, oh, and golden chair, thousands of people. Otherwise, surely is very cheap. so Leute haben nicht die Vorstellung, dass wenn sie so um Gottgeweihten gehen, dass er da im Garten arbeitet, sondern die erwarten sich, oh, der muss auf einem großen goldenen Asana sitzen und dann von da spricht er von Tausenden zu Leuten. Das ist dann Gottgeweihter. In infinity, for the infinity period, we are false. The basic thing we cannot do. What to do? Acharya-ship, sannyas-ship, brahmachari-ship, Hari Bhajana. Basic thing. The most basic thing. So die Basis fehlt to cut false vollkommen, um das falsche Ego zu trennen. If there is one sadhu, great exalted sadhu, wenn ein großer Gottgeweihter da ist, wie zum Beispiel Sudama Vipra. Who can understand? So wer kann den Sudama Vipra verstehen? Sadhu, if there is one sadhu, like Sudama Vipra, still today I can show you, in Vrindavan, elevated sadhu, nobody can understand. In Vrindavan, I can show you, still today, some sadhu there, they are doing bhajan very so in Vrindavan sind auch, halten sich auch noch Sadhus auf. Doing bhajan very secretly. They are not going to expose themselves in front of public. Whatsoever they are doing, Maharaj, they are with one boon. Die leben in Vrindavan und die reinigen dort die Tempel oder den Garten. Only cleaning the garden. So, auch solche Sadhus existieren noch Public heute. thing is the sweeper. Die außenstehende Leute denken sich, okay, das sind die Straßenfeger, aber Only by sweeping im Endeffekt they sind can get the lotus feet of große Radharani. Gottgeweihte da. If you are sincere. By chance, if we meet a sadhu like Gaur Kishore Baba, Banshidas Baba, So Leute, die was die Möglichkeit haben, Gaur Kishore Das Baba, Vamshidas Baba, Sudama Vipra zu treffen, die was extern komplett wie Bettler ausschauen. or nothing else, Aber im Endeffekt sind sie ganz große Gottgeweihte. you can see. Aber wir kommen in unserem I can put you into Mercedes mit Klimaanlage. Vrindavan field, 48-degree temperature. Let me see what you can do. I can throw you into Vrindavan field where is 48-degree temperature. Let me see you can survive or not. We are in the parampara of Rup Sanatan. So wir sind in der Nachfolge von Rup und Baba Sanatan. speaking, Prabhupada sagt, this material body. dass der materielle Baba Körper, speaking, I can show you. Baba speaking, this material body, which is the der sack materielle of urine Körper, and was stool. ein Sack von Urin und Why Kot can ist. take trouble to ride a car? Yes, no right. Baba speaking. This material body, why can ride a car and plane? So warum soll der materielle Körper mit einem Auto fahren und Spiritual ein body Flugzeug can travel. fliegen? Der spirituelle Körper, Spiritual der kann body fliegen. travel by car, Mercedes cars. Why material body? Very bad smell coming from your mouth. Und der materielle Körper, Material body der hat wirklich nicht to die come to Erlaubnis. is going to travel. Dem soll es nicht erlaubt werden, mit dem Auto zu fahren. Weil der Körper, der stinkt Speaking very nur heavy. und Why? ist nur Because widerwärtig, Guru Bhagwan says, widerwärtige more and Substanz. more
So die Seele kann ein Auto fahren oder die Seele kann ein Flugzeug fliegen. I can open books and show you. Even speaking slag language. Gaura Kishore Das Babaji Maharaj When you find some kapat people, ist manchmal auch ganz, wenn er falsche Leute vor sich hat, dann, die was ein Drama vorspielen wollen, dort zu denen hat Gaura Kishore Das Babaji Maharaj gesagt, oh, du kommst, you don't know practical experience. In Chaitanya Gauriya Math, our in der Chaitanya Math auch, Trivikam Maharaj, Bhakti Sharan Trivikam Maharaj, der Schüler von Prabhupada, der war auch mit Madhav Maharaj zusammen. Bhakti Vallabhdev Goswami Maharaj, Bhakti Pramod Puri Goswami, er hat seinen Körper auch in Mayapur verlassen. Und wenn immer falsche Leute gesehen hat, dann hat er all möglichen Blödsinn gesprochen. Da gibt es auch Sprache in Dhaka, so ganz raue Sprache, eine rohe Sprache. Und das Trivikam Maharaj auch, wenn er Leute gesehen hat, die was in einer falschen Stimmung kommen, mit denen hat er dann so all möglichen Blödsinn geredet. Weil er gewusst hat, die sind nicht gekommen, um Gurudev zu dienen und so weiter. Sure, I mean the beast, and the beast can only give value to stool and urine. Dakai language. Beast can only give. Also Tiere oder Schweine, die freuen sich, wenn sie oder die schätzen eben Urin und Kot, das schätzen die. One sabji we get and another is, like, tree. If you cut and cook, very tasty. But sometimes it is very poisonous. Thus those who are bored, they are going to get. When they find some kochu, they eat it very nicely, they feel tasty. And stool. Stool they like. Stool is the number one, choice. Also die Hauptmahlzeit oder die erste Wahl für die Schweine und für die Wildtiere ist Kot. Und das lecken sie auf und das schmeckt Stool is ihnen. the first choice. They like very much. Like when you are getting Paramanam, oh, today Paramanam. So wie wenn du einen süßen Milchreis kriegst, so Suare senekosu, abandore senekola. so fühlen die sich wohl, wenn sie den Kot essen. An Affen kannst du auch alle möglichen Perlen oder Ornamente geben. Die wird er vielleicht versuchen zu beißen ein bisschen, aber dann kann er nichts anfangen und wirft sie weg. If you give to monkey, is there nothing there? If you give one valuable ornament to monkey, monkey can see, then cut. But if you give banana, Aber wenn du ihm Affen eine Banane gibst, du wirst nur vielleicht für 10 Rubis kriegst du einen ganzen Kilo und dann sind sie glücklich. Und das ist auch der Fall mit den normalen Leuten. Das normale Leute, die leben wie Schweine und Affen. So vor denen kannst du nicht so einen Wert legen. Die können nichts damit anfangen. Die sind erfreut mit alle möglichen Kot und Urin. So you see, if we by chance meet with Sudama Vipro, how we can realize? So, wenn wir jetzt auf der Straße Sudama Vipra treffen würden, würde man das realisieren. Ein armer Bettler könnte man realisieren, dass es ein großer Devot ist. Because you are popped up, falsely go there, you have money, good looking, and so everything you have. Kunti Devi speaking, only and only those are Niskinchan sadhu, only they can get your lotus feet, not anybody else.
Krishna can taste you up to the last moment of your life. Also Krishna wird dich Krishna testen can bis taste you zum up letzten to the Tag. last moment of your life, can beat you, taste you. After that, if you are not going to leave the lotus feet of Krishna, Und wenn du now dann it's auch noch It is- immer an die Lotusfüße von Krishna Some festhaltest, company goods, dann ist you es know, okay. Some company goods, you can find one certificate, tested and found good. So wie manche You don't know, Waren, some das sind, cars, some dort ist eine instrument, Etikette oben, wo oben steht, das Company ist give you getestet. certificate, tested and So, found okay. und so will eben Krishna dir auch einen Kleber raufgeben. So, Oben steht when jetzt, du Krishna bist can be getestet, certified, nachher kann er dich akzeptieren. Krishna can test you up to the last moment. Krishna can try So to bis zum cheat letzten you, Moment cheat you, wird die cheat Krishna you. testen. But last Krishna wird dich point, versuchen I cannot cheat him. zu betrügen, Then Krishna umso can mehr. write one certificate. Tested Wenn du es and aushaltest found, okay. bis zum letzten Tag, nachher kann er ein Zertifikat geben, wo eben jetzt das bestanden hast, den Test. How dare you coming to do Krishna Seva? You think it is a joking. How dare you coming long way to do Krishna Seva? And you are very... So you have to become ready. You have to always ready, prepare to jump into fire. So, du musst immer bereit sein, ins Feuer zu springen und den Test zu überkommen. Yesterday I was speaking that Sudamapro almost reaching the home. Sudamapro almost going to reach the home. But find some So, miracle. Sudam Vipra Where ist is my jetzt auf der house? Heimreise My und wo broken er house angekommen not ist, there. This findet is er the nichts village. mehr. This Sein is the Haus ist spot I nicht da. know. Das ist das gleiche My building I cannot Dorf see. und genau der Platz, wo sein Haus gehabt hat, aber es sieht nicht mehr sein Haus. Everywhere there is different kind Und of stattdem plane, sieht er everywhere. verschiedene Waiting, Flugobjekte, very nice to come Kutschen, out, like alles sun god, emitting- leuchtet wie emitting Sonne und der fire like Mond sun god, zugleich. moon god. I saw everywhere, all very nice guardmen, like Vaikuntha Parsha, with whole ornament and everything with stick, they are waiting. Und ein paar Wachen stehen dort wie die Einwohner von Jesus Vaikuntha, auch mit surprised allem to möglichen see. Schmuck umhängt. Evam Der ist überrascht, die ganze Situation jetzt da zu sehen. Naryos Amaroprabha Pratto Grinnan Mahabhagam Gito Baddena Bhuyasa. What speaking? This way when he is calculating, when he is just calculating, what is this? Evam Mimangshamanam Tvam Nara Naryo Amaroprabha Pratto Grinnan Mahabhagam Gita Baddena Bhuyasa. Follow. When he is calculating this way, who they are? All nice, beautiful lady and very like Vaikuntha. Very nice, handsome, big figure with their like guard, they are traveling all around fruits and flower, nice smell of, Alles chandan ist and everything. dekoriert, große Gärten You und cannot understand. süße Düfte sind in In der the Luft. meantime, Blumen, receiving Vögel party. zwitschern. In the Und meantime, a big receiving party dekorierte coming, Diener und approaching. Dienerinnen wie Where he is, Halbgötter. they are going to drive me away. They feel shy. All with musical instrument, everything. Come on, welcome. You see, to whom they are saying? To me? Nach einem I mean, Camper, he feel fear. Musikgruppe But oder ultimately they are coming to so wie him, to receive him. die empfangt ihn mit In Musik. the meantime, I remember one material incident. You can laugh. Material incident. Babaji Maharaj I erinnert heard sich an einen from my materiellen teacher Vorfall, in was school. gehört hat in seiner He used Schule, to speak so wo er many. jünger war. Einstein was invited by Rani Elizabeth. So to Queen Einstein Elizabeth. ist eingeladen gewesen bei der Einstein taking one Königin ticket Elisabeth. and getting one local train and going to reach. Ist dort mit dem Zug hingefahren. And he getting down like crazy, like beggar. TT going to say, where is your ticket? He cannot find Und ticket. der Schaffner Believe hat me, I gefragt, got wo my, ist you saw deine your ticket, where Karte? is ticket?
In the meantime, Titi Und going to Einstein arrest him. kann nimmer Some very important seinen professor. Kauten finden. Wait. Die haben ihn dann He's great scientist, Einstein. So what? There's no ticket. Einstein, you got eingesperrt ticket? Yes, I got ticket. And let me search. oder aufgehalten. Then in Der the andere inner Wissenschaftler pocket, sagt, oh, das ist ein of großer course, there's Wissenschaftler. ticket. He Der getting andere hat ticket first gesagt, class and traveling second class. was, aber trotzdem He's braucht er getting ticket Ticket. first class and traveling second. There's no mind, crazy. After that, reaching Queen's Palace. And the guardman, they say, hey, where you can go? What do you want? So nach Actually, Elisa Queen Elizabeth called me. hat er aber sein Ticket gefunden, aber war in der ersten Klasse, obwohl er Ticket für die zweite Klasse They hatte. cannot believe the crazy man. So weil er eben ständig mit They seinen inform Gedanken Queen woanders that, ist. that In Einstein der coming to Wissenschaft, invite. andere Gedanken. Yes, where? Outside. See, Da running ist and auch coming outside. ankommen You im come Palast alone, von walking, der then you call Queen me. Yes, I Elizabeth. call you. I send already one big receiving party to so er ist to zu receive Fuß you. gekommen But I cannot believe. und cannot believe eigentlich ordinary hat die man Queen like Elisabeth me hat ihm eine Gruppe geschickt als can be Empfang, received aber by a er ist einen receiving anderen party. Weg gegangen. So in material world, why I speak this incident? What I mean to say, why I speak this incident? Und sie hat sich Even dann gedacht, in oh, wie this bist du material daher world, gekommen? there is no aprakita jagat. I speak this incident so that some people can feel shy. He is number one scientist in the world. Also das ist ein He is not expecting any honor. Nothing. Wissenschaftler, bekannter, ganz No, I know he is weltbekannter not Wissenschaftler. Der Okay, erwartet sich but still you nicht see the keine humility. Ehre und nichts. Schaut er eben an, wie demütig He er is ist. saying, I cannot expect any receiving party can receive me. I am a very So, er ordinary hat sich nicht man. Where is erwartet, what dass from er outside? jetzt Whereas we empfangen are wird. getting the power from Gurudev, I am there, you receive me. Aber Pay prostitution, this is im all. devotionalen Condition. Feld gibt es Beispiele, dass die So Sudama Vipro Leute is eben, die wollen sich transcendental. verehren lassen und Humbleness. so weiter. Sie sitzen am He can Klasse never sein expect und wollen that sich anybody verehren can lassen. come. Aber A Einstein very ist poor so, man like him, very ordinary man, he is thinking, hat sich so but he is a klein great gefühlt oder devotee. so. He is such a demütig. great devotee, Krishna can give Er hat sich embrace. auch nicht erwartet, dass er You jetzt can mit get dem embrace, Empfang, or I can get embrace of Krishna. empfangen wird. What excellent. Also da haben wir aber auch von so einer Kaham Kategorie. Der war auch daridraho ganz einfach und papiyana ganz simpel. ka Krishna bescheiden. siniketana So nach außen hat man Brahmabandhu nichts gemerkt. Der Rikismaha wollte keine Anerkennung. Bahubhyam parirambitaha. Where is Krishna, the great Supreme Lord, and where is I am very poor Brahma? But Also er still, hat sich immer he is gedacht, going to wo embrace me. ist Krishna und wo ist er? Krishna ist ganz die höchste I cannot even Person. imagine. He can embrace me. Er ist nur armer Brahmana. So. So Er hat after sich that, auch nie evam erwartet, dass ihn Krishna Mimamshamanam umarmt. Tvam Nara Naryo Amara Prabha Pratyagrinnan Mahabhagam Gita Vaddena Bhuyasa. Finally, he discovered they are coming to catch me, give me garland and do arati every day. Every day. When Krishna Balaram, every day, Tag, when wenn Krishna Krishna Balaram Balaram coming back zurückkommen from the posturing von field, every day, Kühe, when Krishna Balaram von die Weiden coming mit die back Kühe. from the posturing field with Gomata, every day, Jasunati Ma, Rohini Jeden Ma, Tag they ist, are getting ready. Now empfängt sie Krishna can Yashoda come und with all Rohini, arati item, und arati item, no? Arti-Blätter, Garland, dann every Girlande. Every Jeden Tag, wenn Krishna Whenever kommt, Krishna coming back, they get ready, they are waiting. Krishna can nachher warten sie auf Krishna. They're doing Und, arati, they're giving garland, giving kiss. After that, receiving in the best, giving nachher embrace. kommt Krishna und sie umarmen ihn. Sie machen So, Arti-Zeremonie. evam Das machen sie jeden mimam Tag. shamanam tvang nara naryo amaro prabhaha. Amaro prabha means they're just like demigods. Here So, is amaro prabha. Amaro Die prabha Diener und means their Dienerinnen, das sind wie body, their body Halbgötter. effulgence, like very emitting light. Ganz Demigods. If you strahlende someday, I went Persönlichkeit. to one place in Himalaya, in Er ist Gomur, eines Tages auch im Himalaya gewesen, which ganz in dream you oben. cannot go. Das ist auf How I go, I der don't know. am letzten Punkt. Only and only those who are So mountaineering, normalerweise gehen those dort who are wirklich nur mountaineering Bergsteiger rauf. expert,
they als can. Experten sein, I went there. Bergsteigen. Aber er ist dort draufgegangen. There nobody, no bird, no nothing, no lebt oxygen, nichts, kein- very less oxygen. Da ist ja ganz And wenig government giving Luft, one keine board. Vögel und nichts. Nobody responsible for your death if you Da go ist auch there. ein Schild, wo es steht, dass Prohibited. keiner verantwortlich ist für deinen I Tod went oder wenn there. da By was the way, passiert. remember, you can meet any demigod within 7 days or even 3 days. So dort there. oben kannst du auch Halbgötter innerhalb, That place is so dort important bleibst, place, ja. it is Eine Tapabhumi. Nacht in Tapabhumi In Tapabhumi. begegnen da die Halbgötter. Any man with So full jeder Mann, der concentration was wirklich will konzentriert go ist und 3 days there. für That 3 place Tage is so dort oben important. bleibt, das ist ganz Ist ein Tapabhumi. wichtiger Ort, Tapabhumi. Only one Amar Ganga, this much, very small, high stream coming from the hill and going to meet with the Dort main gibt es einen Gomuk. Wasserfall, der Gomuk, was you da know? runter Gomuk means the fließt source from where und Ganga der coming out. fließt dort in das Three-faced Wasser vom Gomuk. Gomuk. In picture you can find. But very up, you have to climb the ice hill. So, das ist, Ja, da rich. oben ist nur mehr Eis, Schnee und Eis. There I stayed one night because I am less interested to Dort ist meet eine with any Nacht demigods. oben What I can do? leben. My Guru Maharaj is there, like, Prabhupada is Wir there. waren jetzt What I can interessiert, do? Halbgötter zu treffen. But any man, So, any hat sein man Guru, with full der ist so. concentration Aber jeder and love can call Mann, was any da drauf demigod, geht, is bound to come. der That kann place is dort so beautiful, it's called oben Tapabhumi. jeden I Halbgott stayed there rufen, night wenn er 3 time, in the Tage oben cave, bleibt. inside cave. Dann kommt der I Halbgott stayed auch. there. So, even to meet with the demigods is very hard. Whereas how we Es can ist meet schon with schwierig, Krishna. sich mit einem Halbgott zu treffen. So wie wollen wir den Amara Darstellung Prabha. von Krishna bekommen? Those who are demigods, they have their light emitting from body. Because their body is Die not made up Halbgötter, die of, haben einen Körper nicht aus made up of, fünf blood and Elementen, flesh. aus Blut und but their Fleisch. body is also material. Es ist auch ein Don't materieller think- Körper. Don't think the body of demigods, they're not transcendental, but fine body. Es ist ein feinstoffiger They're in fine Körper, ist auch ein But their materieller body is Körper. not transcendental. Aber up nicht to wirklich ein Brahma. transzendentaler Körper. Up to Brahma, they cannot deserve Bis zu that our body is Brahmaloka transcendental. kann man nicht sagen, dass das ein Up to transzendentaler Brahma, nobody Körper can. ist. But Brahma is our Adi Guru. After living body can take, but now he is doing his duty. So he is also doing Sankirtan everything all the time. So up to Brahma Lok it is in Kirtan. Abrahma Bhavana Loka Punaravartinaha. Follow. Abrahma Bhavana Loka Punaravartinaha Arjuna. Hey Arjun, from Brahma Lok to here all rotating. All rotating. But Krishna can show some special kripa to Brahma. If Krishna is satisfied, after leaving body it is written they can go up. So Brahma But hat auch die Möglichkeit To serve the weiterzugehen. purpose. Because Brahma Mit dem Krishna barmherzig. Brahma has to maintain this material creation. Brahma hat aber die Aufgabe, das Universum eben If Brahma zu betreuen, not going to dass take das care, alles funktioniert. because it is a Brahma responsibility given kümmert by sich Bhagavan. darum, weil Brahma die taking care of Verantwortung ist ihm material gegeben creation. worden von Krishna selber. So Amara Prabha, with their light emitting, they are coming forward to receive Sudama Vipro with musical instrument and with So, und dort sind some jetzt auspicious auch sound. Musikkapelle, es kommen Woman here and sozusagen doing in our und die society, haben viel the woman, gesungen. Ululu, and tongue. That is very auspicious. Ululu haben die Frauen Outside people doing? gesungen. Here you can teach them. Foolish. Very mangal. Those Matajis here, our mother, we have seen. Our grandmother, they used to do. Ulu. It's very nice. Follow. So, patim agatam akarno patni So das uddharshati Ululu ist so Shamrama. Begrüßung,
auch noch heute in Nischakrama Bengal, auch die Grihat Großväter Turnam und die Großmütter, also Rupini das Sri ganze Riva Bengal, Alayat. es bringt Glück. So die Frauen Husband in coming. Bengal, die begrüßen Sudhana people die coming, großen Persönlichkeit wife oder die watching, Vaishnavas auf die Art und receiving Weise. party going to receive Sudhana people to bring and welcome in the home. And the wife in the same time watching my husband coming. Then immediately going to run outside. Oh, my husband, you come. But now, she is not a poor beggar lady. She is just like it is written there, like Lakshmi. Body color, body effulgence, Seine or Frau decoration, ist auch ornament. sofort, No, wo sie ihn gesehen hat, ist sie it's just like rausgelaufen. Lakshmi. It is Aber jetzt war sie dekoriert like wie Lakshmi, Lakshmi, so beautiful ganz lady. schön aufgemacht. Previously, they Schöne cannot have even Kleider. bread, chapati. Davor haben even. sie nicht einmal was zum No. Essen gehabt, aber jetzt haben sie Sachen All umstellen. solution done by Krishna. All solution. So, actually, Potim Agatam Akaran. After hearing my husband coming already my husband coming, Patni, with full respect and avi, you know, avi means to show respect, but inside some fear, avi, some fear, sweet fear. Oh, it's called avi in English. I mean to pay respect with some So, fear. Oh, I'm going to respect. It's a great. So, patim agatam makarno patni uddharshati sambrama nischakrama griha turnam rupini sri diva alaya. Alaya means from the building, from the king's palace, the building. Wife coming out very quickly, my husband coming. so die Frau ist Now husband rausgelaufen come. und jetzt hat sie sich gefreut, dass ihr But Ehemann now zurückgekommen she ist. is looking like Aber sie schaut ihm she is jetzt looking aus like wie Lakshmi Devi, die so nice with Glücksgöttin. ornament, everything. Ornamente Oh, so tragt nice, sie, costly. Oh. kostvolle, kostbare Pati Kleider. prata patim drishtva premot kantati asrulochana. Pati prata. Because that lady is not ordinary lady. That lady is not ordinary lady, is pati prata, chastity lady. So die Frau ist auch keine normale Frau, ist ganz eine keusche Frau. Keusche Those are chastity Frauen, lady, 100%. They have so power. das haben wirklich eine They enorme can Kraft. manage. Chastity lady is so powerful, you cannot imagine. You cannot imagine. If they curse somebody, it's going to practically. Wenn die jemanden verfluchen, Chaitanya nachher Mahaprabhu trifft es giving auch an ein. example. Chaitanya Mahaprabhu hat ein In Beispiel Chaitanya gegeben, Charitamrita Chaitanya you can Charitamrita. To Sanatan Mahaprabhu speaking, Prativrata Shiramani, Pativrata Shiromani. This I already discussed many times. We Gauriya, we have a very secret mood of Also bhajan. das hat er schon mehrmals besprochen, das ist die geheime Stimmung von auch die That Gaudiya chastity Vaishnavas, lady was wie die ready, keusche Frau hat. that chastity, Mahaprabhu Die speaking, keusche Frau war bereit. in Chaitanya Mahaprabhu Sanatana, sagt es zum that Sanatana chastity Goswami. lady was Steht alles im That Chaitanya chastity Charitamrita. lady was ready to serve a cross. So die Even Frau, she die was keusche ready to Frau serve war a sogar cross bereit, der Prostituierten zu to dienen, satisfy his husband. um We don't ihren understand Ehemann what it zufriedenzustellen. Husband sometimes expressing desire So der Mann to- hat vielleicht to manchmal stay with einen the Wunsch. cross. Und in dem Fall hat er But den why Wunsch we can gehabt, sich mit der Okay. Prostituierten zu But treffen. how? Und die Because the Prostituierte husband hat is gesagt, developing okay, in all okay, leprosy. aber wie Even soll the man heart das of, machen? I mean the cross cannot approve. Weil die Then Prostituierte the wife oder going to der serve Mann the von heart ihr of hat free of cost. auch She become very Lepra, happy. so, How you are serving me? oder Well, I'm Krankheit. serving you because of my, what do you want? Because I am serving you because of my husband. Husband. Und nachher hat sich die Frau vor dem gedacht, dass sie ist zu der Prostituierten und hat der Prostituierten gedient. When Pativrata Shiromani
I can give so many examples, Und not dann one or two examples I can hat give. sie eben die Prostituierte zufriedengestellt, so dass sich der Ehemann mit Other ihr whole world treffen in the name kann. of marriage, these that they are going like, crazy. Mahaprabhu speaking to Sanatan. That chastity lady is so So powerful. Mahaprabhu He sagt has zum so love for Sanatan, husband. Even she was ready to serve a harlot. die keusche Frau hat so viel Liebe gehabt zu ihrem Ehemann. Sie war sogar bereit, der When Prostituierten she zu was ready dienen. to give the association, her own association, husband was brought in front of her. Immediately husband changed her mind, his mind. He is going to So wo cast der out Mann this people. dann Why? vor ihr gebracht worden ist, nachher ist er auch zusammengebrochen und hat die Lotusfüße von der Frau berührt und hat gesagt, oh, was für einen Dienst machst du für mich? Du dienst sogar der Prostituierten, so dass ich mir mit ihr vergnügen kann. That cross, So was für große going to Persönlichkeit carry bist du. husband in the night time, taking husband with a soldier, and carry. Und die Frau hat den He cannot walk, only Mann, cross. in der Nacht hat sie ihn dorthin In tragen. the meantime, there was Aber in one der Rishi. Zwischenzeit, dort war ein Rishi Rishi, Rishi? Mandapa Rishi. namens Mandapa Who was Rishi, given punishment unnecessary. Some thief, der ist verflucht worden, aber those were nicht zu stealing. Recht. Some Ein thief, Dieb stealing something. hat From was Paris. gestohlen vom Palast. Follow. But they are absconding. Absconding, absconding, missing. Absconding means they are flying, they cannot come. When they find some guardman, when they find that some guardman going to chase them, immediately those thieves, they are putting that ornament and a bundle, everything in the forest. And So die Diebe haben das and versteckt, by chance there, Mandapa das Muni Hab doing und bhajan. Gut, und Mandapa Muni hat dort Bhajan gemacht und die Türsteher sind entkommen und haben Mandapa Muni festgenommen. You are a Die haben thief. ihn als Verräter gesehen oder als I'm doing bhajan. Täter No. gesehen. All the ornament and everything we So, find weil here, all you die must have Ornamente und stolen. alles haben sie Not da to- gefunden, so du musst es gestohlen haben. King say you are Und so stealing. ist er vom König He gebracht said, no, worden. I'm not stealing. Er I hat was gesagt, doing er hat bhajan. nicht gestohlen, er hat Then, Bhajan no, dort gemacht. ornaments, Also der everything König hat found gesagt, with you. alles war mit dir, die Ornamente und alles. I have not stolen. You have stolen. Der ganze Schmuck. Then they are going to put them Rishi punishment. Und nachher haben sie den Death, Rishi, death sentence, death sentence. haben sie den Todesspruch ausgesagt. Death sentence, no? Are death sentence. King give order so that the death sentence means he can kill them. Not always that. Sometime fire, sometime is tapping, sometime by hanging. Give order. He should be hanged to death. So er hat ihm But here, gesagt, dass there is one very nice sharp-edged weapon. It is also like der trident. König wollte ihn umbringen Trident. lassen. And a trident, with Mahadev, Trishul. There is one sharp edge, there is one. Und das war And Art they are going to vom put Dreizack. king on it. Then all kings going to put the rishi and totally pierce and gone up from the head. So die haben den Rishi dann Rishi, out of his bhajan power, going to maintain his life, dort but aufgespießt. cannot Und move anywhere. der Rishi war am Leben, aber er hat sich nicht bewegen können. Er ist nicht gestorben In the meantime, durch seine yogische Kraft. nighttime, Und in that der Nacht chastity went to carry the husband here, soldier. By chance, the leg of the husband touched the head of the rishi. in der Nacht ist der Fuß When we joke with me, oder die Frau von dem Kranken hat by chance, ihn getragen und ist gegangen in der Nacht, aber der Fuß hat den Rishi berührt. who is he? Und der Rishi hat gesagt, wer ist Your der, wer husband ist can der? die. Der hat dann When the gesagt, sun going to rise before that, dein Ehemann, der wird jetzt sterben, before weil er sunrise. mich berührt hat, so bevor die Very Sonne aufgeht. annoyed. Chastity become annoyed and speaking. Why?
Und die keusche Frau hat gesagt, warum? and me, myself, Mein not Mann doing und purposely. By chance. No, I curse it. wir haben das jetzt nicht zu Well, fleistern, wir I'm sind also going to curse. nicht zu The Fleiß, sun bei, cannot haben wir die rise. berührt. Aber der Rishi hat nicht Sun nachgegeben und cannot er hat rise in the gesagt, east in the morning time. jetzt, Now you understand. aber die So Frau hat gesagt, Mandapalisi doing bhajan so powerful. But the dass chastity die so Sonne nicht powerful. aufgeben wird. Because So die Chance sun wird cannot keine rise in the Chance east. haben, aufzugehen im Osten. Really so? Und es war Next wirklich day, so. sun not Am rising. nächsten Tag ist die Sonne nicht aufgegangen. Und jeder hat sich gedacht, was passiert, was ist los? Indra, die ganzen Halbgötter sind nervös geworden. Und die haben verstanden, was passiert mit dem ganzen Universum. Die Sonne ist nicht mehr aufgegangen. Und dann haben sie die Nachricht gekriegt, warum und wie das passiert ist, wer das ausgesprochen hat oder wer das veranlasst hat. Und dann sind sie zu der Frau, zu der keuschen Frau und haben alle gebetet, bitte, bitte, sei zufrieden und lass die Mandapamuni going to give blessing again. Demigods also going to bless. Your husband can no more die. Lass die Sonne wieder aufgehen. To prove that his speech is followed. To prove that his speech. So aber zu prüfen oder dass im Mandaparishi auch Recht gehabt hat oder er ist dann gestorben und dann ist aber wieder zum Leben gekommen und dann ist die Sonne aufgegangen. So eine keusche Frau kann wirklich alles machen. So wie die Gaudiya Devoti sagt, Prabhupada, die sollen auch leben wie eine keusche Frau. Ein anderes Beispiel kann er geben von der Frau von Ramanujacharya. Es war auch ganz eine reine Frau. Ramanujacharya reached there, then wife cannot come outside because there is no So einmal hat Ramanujacharya cloth, it is in sunlight, die Frau besucht. drying, and after they can take the Sie hat cloth aber and dry. sie war so arm, sie hat keine Kleidung gehabt Ramanujacharya could realize und he hat nicht die wanted Tür to aufmachen help the können. lady by Und somebody. Ramanujacharya wollte ihr helfen, weil er verstanden hat, He wanted to help by somebody. Throw one cloth inside. With cloth, dann haben sie eine coming Kleidungsstück outside with Reihe crying mood. entworfen und dann ist die Frau rausgekommen und hat gesagt, We oh cannot Gurudev, expect in dream that you can come to our house. es ist nicht möglich, dass wir die aufnehmen können, dass du bei uns, dass wir euch bedienen können. In Baranda, all devotees there. There is no money. Gurudev coming, there is no rice, no chapati, So nothing. Gurudev ist da gewesen jetzt, aber da war Then the keine wife Zutaten, wished to kein speak, Reis und because nichts haben foreign sie zu people Hause should know gehabt. it. That's why I'm speaking. I can go on reading this, but I'm speaking. Foreign people must know to rectify them. So there, that lady going outside to beg. Die Frau ist dann some rausgegangen chapati rice, but who can give so many things? Oil, chapati, rice, this, und sie brauchte aber jetzt so viele Then he Sachen. is Sie going wollte to beg eben from betteln, one dass sie vielleicht businessman. ein paar Zutaten kriegt. Und nachher One hat sie aber businessman gewusst, da here, ist one ein storeroom. He's a Geschäftsmann, big businessman. The der storeroom hat eine of Vorratskammer. So, storeroom und of der wheat Geschäftsmann, and der rice, oil, hat schon everything. davor Storeroom Interesse is going gezeigt to beg. in Oh, ihr, businessman, aber sie ist nicht mehr aus dem Weg gegangen. Und jetzt hat sie den Mann you aber please gefragt, give me some, ob er bitte and I can give you back. You Zutaten beg. geben kann. But the Also businessman was a sie very wird, good character. sie wird das auf jeden Fall zurückzahlen. Sie hat jetzt kein all Geld, what you aber need. sie sagt, Rice, alles, wheat, barley, oil, whatever you need. sie kann die Nacht mit I ihm can verbringen, give hat sie provided gesagt. you'll have to promise Oder me, der evening Mann time wollte you es, can der give Mann me hat es your gesagt. association. Das Evening time kann you ja have to alles give, you can geben, promise. wenn man dann am Abend der Wife, Gemeinschaft yes. gibt. Und die I Frau can hat now, gesagt, but okay, now das you macht are sie. coming, you please give now. So, With und all nachher hat sie items, with big alle car, Zutaten coming and bekommen. cooking everything,
und hat ein großes Fest zubereitet, hat alle There zufriedengestellt. was big Bandara. Und es war ganz ein großes Fest. Gurudev Antaryami, knowing everything. Und Gurudev Big war Bandara. so With full das Überseele, satisfaction. der hat alles With gewusst, was full passiert ist. satisfaction that Bandara was over. That Bandara was over in the meantime. That Bandara was over with full enthusiasm and full dignity. That Bandara was over. Everybody taking lot So of alle waren prasadam. glücklich und haben And Prasadam zu sich finally, genommen. husband coming. Und dann ist auch der Mann Finally, husband zurückgekommen. coming. Husband, what is this? Und der Gurudev Mann is hat sich come. gedacht, oh, Gurudev ist da. Und er hat ihm Ehrerbietungen dargebracht. Taking Er hat prasadam. sich nie erwartet, And dass asking the Gurudev wife, zu uns "We are so nach Hause poor, kommt. So er fragt die Frau, wie hast du das gemacht? Wir haben ja nicht einmal täglich was zum Essen. Woher sind die ganzen Sachen gekommen? Und sie hat ihm dann erklärt, dass sie eben zu dem Geschäftsmann gegangen ist und dort hat sie die ganzen Zutaten bekommen. Rightly done, you have done right. Und der Ehemann hat gesagt, wow, das hast du super gemacht, das ist Guru Seva. It is called Guru Seva. For Guru Seva, I can lose everything. Even I am ready to give my life. My wife, you are just So, er hat gesagt, du hast das Richtige gemacht, du hast das für Gurus Dienst gemacht. So, er liebt sie so sehr. Now in the evening time, Und in der Nacht that Chasti oder am lady Abend, collecting all the uchista, you know? die Frau ist dann zu dem Geschäftsmann gegangen, sie hat aber die ganzen Überreste mitgenommen Ramanujaja, after taking, oder there's some residue. ein paar Überreste von With Ramanujacharya. some uchista of Gurudev and all prasadam, the lady, according to Und sie her, wollte ihm dann Prasadam according geben, to auch her dem previous Geschäftsmann. commitment, she is approaching that businessman who is Und sie hat loose character. angeklopft und hat gesagt, jetzt ist sie da. Und Get the association of the Chasti lady. The Chasti lady approaching, according to my promise I come. Now whatever you like you can, but first of all, you'll have to take the prasadam. so, er of my hat dann Guru. gesagt, du kannst jetzt machen, was du willst, aber nimm doch zuerst Prasadam. Because the wife of Er sagt dann, ja, Bharadwaj, sicher. sure that my Gurudev is transcendental. If somebody is going to change the food remains, So, die Frau hat Uchista, genau he can change gewusst, his mind. dass sich der Geist oder die Gedanken verändern von denjenigen, die was die Überreste kosten von ihrem Gurudev. Sie hat die Überreste bekommen vom Ramanujacharya. Die waren so powerful, so machtvoll, dass er dann wirklich komplett verändert war. Taking prasadam. First, second, third, with first prasadam, first handful of prasadam. When So putting mit dem inside ersten mouth, Bissen von dem Prasadam hat er sofort eine Reaktion gefühlt. What is this? And ultimately, he is going to pay prostrate dandavat unto the Pura's feet of Chasti lady. My Und mother schlussendlich is- hat er dann geweint und hat sich vor ihr verbeugt und hat sich entschuldigt. Er hat was falsch gemacht, er hat was falsch gemacht. You need not lose your character. I don't So, like to take association here. So many incidents. So many Und er hat incidents gesagt, again you can nein, show. nein, er hat das jetzt Not one alles, incident. sie Another braucht ihm gar incident. nichts zurückgeben, In sie braucht ihm gar nichts zurückgeben. Jamnagar, Bhavnagar, you know, in Gujarat. Jamnagar, Bhavnagar, there once one village, now city. So dort ist in Gujarat, diese Stadt, dort ist auch eine keusche Frau gewesen. One big, important Es gibt man, viele solche Beispiele. due to some weak point, Dort hat er auch due to some weak einen point, he Geschäftsmann, wanted to give punishment to that lady, financial or anything. When he is going to home to give punishment, der wollte der Frau he discovered that bestrafen. beautiful lady. Discovered that it is there Und wo er important. Even nach in Hause his history, gekommen ist, they can find there. He giving indication. Chasti lady asking, what you want? What you so die want? keusche Frau fragt ihn, was willst du? That characterless man,
that the loose character man going to indicate his breast, I want this. Then wives, that lady saying, you wait, I'm coming. Dann zeige ich ihm auf You ihren see, Körper, he can dass show. er That dirty man, ihren Körper will. when lady asking, what you want? Wo die he's Frau going to point gefragt out hat, the was breast. willst du, Then was wife willst du? speaking, Und er hat okay, auf I'm den coming. Körper gezeigt, auf He's die going Brust. outside and cut Die the breast with knife and take in Frau two ist plates, rausgegangen one und plate. hat You die take. Brust You take. abgeschnitten und hat ihm die Brust gegeben auf dem Teller. Excuse me, I'm a beast. Und dann ist er This verrückt is a worden und hat very gesagt, vital oh, example in Gujarat. Everybody. wie, So material people, ich they bin are ein busy Tier, das ist so. they are less interested to bhajan. So I feel shy when I'm speaking all secret Dass ich things so gedacht about habe, dass ich an Rasa Leela, sowas everything gedacht I'm habe. discussing, So, all das from ist different in angle I'm Gujarat giving wirklich example. passiert. Don't think wrong way. Der hat sich die Brust abgeschnitten und hat sie dem It is Mann not gegeben. material thing, like you are thinking. So Pativrata, I am explaining this Pativrata. So many examples. So, kann er viele Beispiele One aufzählen. sannyasi Sannyasi auch, coming to beg der one hat, chastity lady in one village. also da war auch eine keusche Frau. Sannyasi means, you think a renounced order is coming. Bhiksham Und da ist Dehi, ein Sannyasi, give me hat sie bhiksham. besucht, Chastity lady Almosen from gebettelt. inside room speaking, Maharaj, Die keusche you Frau just hat wait von for innen some gesagt, time. bitte I am giving wartet, prasadam to my husband, after kurz, that I can come. sie Because I am already bedient giving gerade prasadam, ihren please 5 minutes. Ehemann, so wartet But the 5 sannyasi Minuten. become very Aber angry. der Sannyasi ist ärgerlich geworden. Sannyasi became very angry. He started speaking all rubbish. Then the woman coming Der hat out, sich aufgeregt und die Frau ist rausgekommen. woman coming out, that chastity lady, she is speaking. Und sie You hat zu ihm think gesagt, I am a crane? Crane means, crane, you know, bob, bob. Crane, you know, crane, one kind of bird. denkst du, Found in dass the ich water, ein long. Kranich bin? Oh, just like swan. But it is not swan. Their beak is tall. They are taking fish from the water. Pelican. There. Follow. It's called actually one kind of crane. Crane, we say crane. Like It's not crane. Bakasura. What does this relate to the story? Crane is actually long beak. When a bird going to take fish from the water, it's called crane. Then the chastity lady coming out, you don't know, I can show you. Chastity lady coming out and speaking to that sannyasi. So, die keusche Frau ist rausgekommen und hat gesagt, oh Sannyasi, kannst du nicht ein bisschen Geduld haben? Ich gebe gerade Prasadam zu meinem Mann, warum verfluchst du mich? Denkst du, dass ich ein Kranich bin? Dass du mich verbrennen kannst durch deinen Augenstrahl oder dein so, der Sannyasi, der hat auch Entsagung auf sich genommen und hat auch eine gewisse yogische Kraft entwickelt. Maybe you are Mayavadi or it's not man. Astudian Mimamsa. Someday I can speak the incident of Ekalavya. Not today, maybe tomorrow. But Astudian Mimamsa, So maybe you are Mayavadi. Entsagung, die hat eine bestimmte Kraft auch wenn du Mayavadi bist. So eine Kraft ist dahinter, hinter That sannyasi Tapasya going und outside, Entsagung. in the meantime one bird going to pass stool on his head. Der Sannyasi, der ist rausgegangen und der One Vogel bird hat flying in the sky, passing through, and all Kot stool ablassen coming auf den here. Kopf Say, von yes, ihm. idiot, you're going Und to er hat pass gesagt, stool on oh me. du I Idiot, curse du you. You Idiot, can ich die verfluch dich, immediately. du stirbst You can- jetzt, You can burn up. du verbrennst You have jetzt. finances. So by the power Und of durch this das, dass er accident, Tapasya und you burn Entsagung up hatte die Kraft burn auch, up dass that er den Vogel verbrennt. bird. And now chastity, it happened long ago. It happened long ago. Now chastity coming out,
he's going to remind that So, jetzt kommt die Sannyasi, keusche Frau do you auch think raus von dem that Haus I und am a sagt zu dem simple Sannyasi, bird das, going to oh, pass denkst du, dass ich auch so ein Vogel stool on bin, your dass du head mir and you einfach can make me verbrennen burn up? kannst? Do you think you can burn me up like that bird? Denkst du, Some dass es days so leicht ist, mich before, zu verbrennen? you took trouble to burn that bird. Ein paar You Tage think I'm zuvor like hast du that den bird? Vogel verbrannt I'm und du just denkst killing jetzt, dass ich auch wie der Vogel Then bin. the sannyasi so, Und how you die can Frau know? hat gesagt, ich bin Nobody eine knows. keusche Only I know. Frau. I mean, why I mean to say? Why I want to speak Woher this hat sie denn das word? gewusst auch? Articulity, So, why I wanted er to hat speak sich this gedacht, word? woher I weiß think das überhaupt die inspiration. Frau? Why? Because chastity can do anything. Was er damit sagen will, ist, dass eine keusche Frau, die kann wirklich alles machen. If chastity Wenn eine likes to keusche do something Frau for husband seva, die verflucht so nachher, much power. Even chastity trifft es auch can ein. develop is IQ. You can see past, present and future. Eine keusche Frau hat auch die Chastity is so Möglichkeit, powerful like Gandhari. die Gandhari chastity. Zukunft und Vergangenheit zu sehen. I am giving So so wie many examples on the basis Gandhari. of this chastity lady. I can go on speaking. Gandhari was chastity lady. Gandhari going to call his elder son, Duryodhana. On that day, night time, you can come to me. I can make your body stainless steel. Like Stalin, you know, made a steel body. Stalin means steel body. I can make your whole body steel. So any kind of weapon in the coming So battle, Duryodhana hat auch Kurukshetra, den, I can make your body pure steel. Nobody can do anything. Steel means iron. Duryodhana, but you will have to come naked. wenn er nackt zu ihr gekommen ist, da war auch ein Vorfall im Gandhari Mahabharat, speaking wo to dann ein elder Körper, son, die Duryodhana. Gandharvi zum Mother Gandhari always die taking Mutter keeping one Gandharvi, die hat so that immer she cannot see auch die anything, Augen because zugehalten mit dem Tuch, husband weil eben der cannot Ehemann see. auch Husband is blind. blind ist. Husband So deswegen is wollte sie also das blind auch das from- Gleiche. By birth, Der by Rashta birth war blind. blind von So Geburt. wife also So die not Frau going to see anything. hat dann auch She is gesagt, sie also bindet after sich jetzt marriage, auch she is die going to Augen, control. verbindet She sich cannot auch die see Augen the world nach der like that. Hochzeit. This is called love for husband. So das ist Chastity. Liebe für einen I mean to Ehemann. say that chastity Das ist lady eine has keusche so Frau. power. So Hey, solche speaking keusche Duryodhana, Frauen my haben son, eine you extreme can come to Kraft. me, I'm doing Und sie hat tapasya. gesagt, You oh, can come to me night mein time, Sohn kommt zu without mir in der any Nacht, clothes, sie macht totally Tapasya, naked. kommt zu You mir can come ganz to me. nackt. And Duryodhana coming, Und Duryodhana naked, ist totally gekommen, naked ganz body, nackt, night time going to in der mother. Nacht zur Mutter. Krishna knowing everything. Krishna hat alles gewusst. Krishna thinking, if somehow he is going to reach that Gandhari ma, Er she hat can make gewusst, whole body, wenn er zu ihr so kommt, better I can meet him. so besser When halt ihn Duryodhana auf went, davor. in the meantime, Und Krishna Duryodhana is ist dorthin gegangen und naked? Krishna Why? ist dann gekommen und hat gesagt, oh, du bist Krishna is very nackt. clever. So Krishna You ist naked? You are- ganz clever. You naked? Why? Actually, my mother called me. Mother called you naked? My Und mother told me to come ja, naked. meine Mutter hat mich Oh, gerufen, um you are zu ihr foolish. zu kommen. You are so elevated, you are so elevated personality. Du Krishna bist will ein teach you. Dummkopf. You are Du bist doch eine prince. große Persönlichkeit, You ein should at Prinz. least use some Soll this ich person die you should- wenigstens Mother calling, you are not baby, you can go naked. Mother always speaking like that. Then Duryodhana went to arrange Unterhose cloth here. anziehen. Cloth here. After that going to mother. Mother going to So make ist the er whole body dann- like iron. But Krishna is very Und clever. so ist er dann He said, zu no, if the whole body einer is Frau converted gegangen like und jetzt hat sie iron den piece, ganzen Körper then zu Bhimsen Stahl cannot gemacht. kill. She Und wanted Krishna hat gewusst, dass sie Bhimsen nicht töten kann. So why So, I aber can er hat speak jetzt eine tomorrow, Unterhose if I angehabt know und today no time, dann ist das or I jetzt can der complete Schwachpunkt today. gewesen. When fighting going on between Bhimsen and Wo Duryodhana, Bhimsen und Bhimsen Duryodhana dann speaking, gekämpft I am haben, very tired. dann I hat cannot Bhimsen defeat him. war Then ganz Bhagavan, ist müde Krishna gewesen, going to erschöpft gewesen. indicate, you strike here. Und Krishna hat ihm dann ein Zeichen gegeben, dass er Whole eben body auch is ist, moving, auf Then der Bhimsen Stelle, auf ultimately going to very carefully fighting, auf die Hüfte club da. fighting, club, you know? dass er da Club schlagen soll. fighting, finally going to beat.
Then Duryodhana going to fall down, is going to beat. Duryodhana cannot get up. This portion is broken. So, und wo der Bereich verwundet war, hat er nicht mehr aufstehen können. At present, chastity rare. Heutzutage sind keusche Frauen ganz selten, In India. aber in Indien ist es noch möglich. Chastity, she can serve husband from heart. So, die dient wirklich dem So much secrecy, I don't like to speak. Ehemann vom The more I Herzen. can speak, more Dann about entwickelt this sich so eine Kraft. Chastilari pativrata patim drishta premat kantha srulochana. By crying with loving mood, wife coming out of the building, coming out of the palace and going to embrace, give So, und die pranam. Frau vom Sudan ist jetzt rausgekommen und hat ihm auch, hat sich verbeugt vor ihm und hat ihn umarmt und hat sich gefreut, dass er jetzt gekommen ist. Haro avaktasya kuto mahadguna manorathena sato dhavato vai vanchakarpadurusya kibasindra bhavaja pathitanam bhavanim vavishnavyo no. Tomorrow I can speak explanation of the sloka. Jasyasti bhaktir bhagavati akinchana. I can speak. You can wonder. How nice. You can realize. India is a place of spiritual cultivation. If you can stay here, do bhajan from heart, you can get success, I'm sure. Try to arrange staying here in India.